Das ertrinkende Kind musst du retten, musst du auch spenden. Ich persönlich stelle ich mich auch diese Fragen und wenn ich kann, tue ich was, oder? Also ich würde natürlich das Leben des Kindes auf jeden Fall retten und ich würde nicht auf meine Outfit aufpassen. Ich würde auch nicht denken, okay, dann bin ich nicht vorbereitet in die Vorlesung. Also das Leben des Kindes ist viel wichtiger, ist wichtiger als ein Outfit. Und dann würde ich auch, wenn ich die Möglichkeit habe, auch spenden, weil man kann ein bisschen überall helfen, oder, wenn man die Möglichkeit hat. Man muss sich informieren, man muss das Thema am Herz haben und es muss natürlich von innen kommen, vom Herz, oder? Wenn man spenden möchte und man will spenden, dann macht man es. Man muss nicht zu lange überlegen, das kommt einfach von innen und es wird gemacht.